Dialog 1. Wohnungssuche in Deutschland. Hallo Daniel, hast du kurz Zeit? Ich wollte dich etwas fragen. Ja, klar. Was gibt's? Ich suche ja gerade eine neue Wohnung und ehrlich gesagt bin ich langsam ziemlich frustriert. Ja, das glaube ich dir. Im Moment ist es wirklich nicht leicht, etwas zu finden. Nicht leicht ist noch nett gesagt. Ich schaue seit Wochen fast jeden Tag online, aber entweder sind die Wohnungen zu teuer oder sie sind nach einer Stunde schon wieder weg. Wo suchst du denn genau? Hauptsächlich in Berlin und ein bisschen auch am Rand von Berlin. Ich wollte eigentlich nicht so weit raus, aber langsam denke ich, dass ich nicht mehr so viele Ansprüche haben sollte. Das ist immer die Frage. Was ist dir denn am wichtigsten? Am wichtigsten ist mir, dass ich nicht ewig zur Arbeit fahren muss. Und natürlich sollte die Wohnung bezahlbar sein. Ich brauche keine große Wohnung. Aber sie sollte hell sein und wenigstens eine kleine Küche haben. Suchst du allein oder mit jemandem zusammen? Allein. Eine WG wäre für mich wirklich nur die letzte Lösung. Ich habe lange in einer WG gewohnt und im Moment möchte ich einfach meine Ruhe. Ja, das kann ich verstehen. Und was mich auch nervt, in vielen Anzeigen steht etwas ganz anderes, als man später auf den Fotos sieht. Zum Beispiel? Da steht dann helle, freundliche Wohnung und auf den Bildern sieht alles dunkel und eng aus. Oder da steht modernisiert, aber am Ende ist nur das Waschbecken neu. Ja, solche Anzeigen kenne ich auch. Und dann kommen noch die Besichtigungen. Man schreibt 20 Nachrichten und bekommt vielleicht auf 2 überhaupt eine Antwort. Ja, und wenn man eingeladen wird, stehen dort dann oft schon 30 Leute. Genau, das hatte ich letzte Woche. Ich bin extra früher von der Arbeit los, weil ich den Termin nicht verpassen wollte. Und dann standen schon so viele Menschen vor dem Haus, dass ich sofort wusste, das wird nichts. Hast du dich dort trotzdem beworben? Ja, natürlich. Ich habe alle Unterlagen direkt dabei gehabt. Schufa, Gehaltsnachweise, Kopie vom Ausweis, alles. Aber bis jetzt kam noch nichts zurück. Immerhin warst du gut vorbereitet. Ja, aber manchmal frage ich mich trotzdem, ob ich irgendetwas falsch mache. Nein, ich glaube nicht, dass du etwas falsch machst. Der Markt ist einfach schwierig. Was? Ich bin einfach müde davon. Nach der Arbeit setze ich mich an den Laptop, schreibe Nachrichten, sammle Unterlagen, warte auf Antworten und am Ende passiert trotzdem nichts. Ja, das ist wirklich anstrengend. Und ich habe auch das Gefühl, dass man irgendwann nicht mehr so freundlich schreibt wie am Anfang. Wieso? Naja, am Anfang habe ich lange Nachrichten geschrieben. Sehr höflich, sehr ordentlich, mit allen Informationen. Jetzt schreibe ich oft nur noch kurz, weil ich denke, wahrscheinlich liest es sowieso niemand richtig. Vielleicht solltest du trotzdem bei einer guten Anzeige ein bisschen mehr schreiben. Ja, wahrscheinlich, aber manchmal verliert man einfach die Motivation. Das verstehe ich. Hast du schon überlegt, ein Gesuch zu schreiben? Ein Gesuch? Ja, also nicht nur auf Anzeigen zu antworten, sondern selbst einen Text online zu stellen, wer du bist, was du suchst, dass du berufstätig bist und so weiter. Nein, daran habe ich ehrlich gesagt noch nicht gedacht. Manche Leute finden so tatsächlich etwas, vor allem wenn Vermieter oder ältere Leute nicht so viele Massenanfragen wollen. Das ist eigentlich keine schlechte Idee. Und hast du in deinem Freundeskreis schon allen Bescheid gesagt? Ja, fast allen, aber ich habe das Gefühl, jeder kennt jemanden, der gerade eine Wohnung sucht. Das stimmt leider auch. Weißt du, was mich besonders stresst? Was denn? Dass mein jetziger Mietvertrag in 3 Monaten endet. Das klingt noch nach viel Zeit, aber bei der Wohnungssuche kommt mir das schon fast knapp vor. Ja, dann solltest du wirklich dranbleiben. Mache ich ja, aber ich versuche gleichzeitig auch ruhig zu bleiben, sonst mache ich mich komplett verrückt. Das ist wahrscheinlich die beste Haltung.
Ich hoffe nur, dass ich nicht am Ende irgendetwas nehme, nur weil ich unter Druck bin. Ja, das wäre auch nicht gut. Natürlich muss man manchmal Kompromisse machen, aber die Wohnung sollte schon grundsätzlich zu dir passen. Genau. Ich will nicht nach 2 Wochen dort sitzen und denken, warum habe ich das gemacht? Also gut, dann machen wir es so. Du schickst mir heute Abend mal 2 oder 3 Anzeigen, die du interessant findest, und ich schaue mit drauf. Wirklich? Ja, klar. Vielleicht fällt mir etwas auf, was du übersehen hast. Das wäre super, danke. Kein Problem. Und wenn du willst, helfe ich dir auch beim Text für ein eigenes Gesuch. Das wäre wirklich gut. Dann machen wir das. Danke. Ehrlich, ich brauche gerade einfach jemanden, der etwas ruhiger auf die Sache schaut als ich. Verständlich. Wenn man selbst mittendrin ist, sieht alles sofort größer aus. Ja, genau so ist es. Und vergiss nicht, nur weil es gerade langsam geht, heißt das nicht, dass du nichts findest. Hoffentlich. Nein, wirklich. Wohnungssuche dauert oft lange und dann geht plötzlich alles ganz schnell. Das wäre schön. Also, heute Abend schickst du mir die Anzeigen und dann schauen wir gemeinsam. Ja, mache ich. Gut. Und bis dahin versuch bitte nicht bei jeder schlechten Anzeige direkt die Hoffnung zu verlieren. Ich versuche es. Aber versprechen kann ich nichts. Das reicht fürs Erste. Dialog 2. Der erste Arbeitstag war ganz anders als gedacht. Und? Jonas, wie war dein erster Arbeitstag? Ehrlich gesagt ganz anders, als ich erwartet hatte. Anders gut oder anders schlecht? Ein bisschen beides. Ich war morgens schon total nervös, obwohl ich eigentlich dachte, dass ich ruhig bleibe. Das ist doch normal. Vor dem ersten Arbeitstag sind fast alle nervös. Ja, wahrscheinlich. Aber ich hatte wirklich dieses Gefühl, dass ich wieder 16 bin und zum ersten Mal in eine neue Schule gehe. Oh, so schlimm? Ja, fast. Ich bin extra viel zu früh losgefahren, weil ich auf keinen Fall zu spät kommen wollte. Und warst du dann viel zu früh da? Ja, natürlich. Ich war fast 30 Minuten zu früh dort und musste dann draußen warten, weil noch gar niemand da war. Das passt irgendwie zu dir. Danke. Sehr nett. Nein, ich meine das nicht böse. Lieber zu früh als zu spät. Ja, stimmt schon. Aber die erste halbe Stunde war trotzdem komisch. Ich stand mit meiner Tasche vor dem Gebäude und dachte die ganze Zeit, hoffentlich bin ich hier überhaupt richtig. Und dann? Dann kam irgendwann mein Chef. Also, ich glaube zumindest so, dass er mein Chef ist. Wie bitte? Ja, also offiziell ist er der Teamleiter, aber ich habe heute so viele neue Namen gehört, dass ich schon wieder die Hälfte vergessen habe. Das ist am ersten Tag auch normal. Hoffentlich. Sonst wird es peinlich. Wie war denn der Empfang? Eigentlich freundlich, nicht übertrieben herzlich, aber okay. Sie haben mir erstmal meinen Platz gezeigt, dann den Computer eingerichtet und mir ganz viel erklärt. Klingt doch gut. Ja, schon. Nur leider haben sie mir am Anfang so viele Dinge hintereinander gesagt, dass ich irgendwann nur noch genickt habe. Oh nein. Ja. Ich hoffe wirklich, dass niemand gemerkt hat, dass ich ab einem bestimmten Punkt nur noch freundlich geschaut habe und innerlich komplett verloren war. Das kennen wahrscheinlich alle am Anfang. Ja, vielleicht. Was musst du denn dort genau machen? Hauptsächlich Kundenanfragen bearbeiten, Daten prüfen und mit dem Team zusammen E-Mails beantworten. Also eigentlich nichts völlig Verrücktes. Aber die Programme sind neu, die Abläufe sind neu und selbst die kleinen Sachen dauern am Anfang ewig. Ja, das ist normal. Man muss sich ja erst einarbeiten. Ich weiß, aber wenn man neu ist, will man am liebsten alles sofort richtig machen. Klar. Und dann war da noch ein Moment, der wirklich unangenehm war. Was ist passiert? Beim Mittagessen saßen alle zusammen in der Küche und plötzlich hat mich jemand gefragt, was ich vorher gearbeitet habe. Ja, und? An sich war die Frage nicht schlimm, aber ich wusste in dem Moment nicht, wie viel ich erzählen soll. Also habe ich viel zu lang geantwortet, bin irgendwie von Thema zu Thema gesprungen
und hatte danach das Gefühl, dass ich komplett komisch klang. Ach, so etwas merkt man selbst meistens viel stärker als die anderen. Vielleicht, aber ich war danach wirklich genervt von mir. Und wie sind die Kollegen so? Unterschiedlich. 2 waren direkt offen und haben normal mit mir geredet. Eine Kollegin war eher still und ein anderer wirkte, als hätte er heute wirklich gar keine Lust auf neue Leute. Das gibt es überall. Ja. Ich versuche auch, das nicht persönlich zu nehmen. Vielleicht hatte er einfach einen schlechten Tag. Genau. Weißt du, was eigentlich das Schwierigste war? Was denn? Nicht die Arbeit selbst, sondern dieses Gefühl, den ganzen Tag aufmerksam, freundlich und konzentriert sein zu müssen. Ja, das kostet viel Energie. Genau. Ich bin jetzt nicht körperlich müde, aber mein Kopf ist komplett voll. Das glaube ich dir. Nach einem ersten Arbeitstag ist man oft viel erschöpfter, als man erwartet. Und trotzdem bin ich irgendwie auch erleichtert, Warum? weil der erste Tag jetzt einfach vorbei ist. Die größte Unsicherheit war vorher. Jetzt weiß ich wenigstens, wie es dort aussieht, wie die Leute ungefähr sind und was auf mich zukommt. Das ist doch gut. Ja. Und ich glaube, wenn ich morgen hingehe, bin ich schon etwas ruhiger. Bestimmt. Hoffentlich. Ich muss mir nur noch die Namen merken. Schreib sie dir heute Abend auf. Das ist eigentlich eine gute Idee. Und vielleicht auch, was dir heute erklärt wurde, solange es noch frisch ist. Ja, das sollte ich wirklich machen, sonst sitze ich morgen dort und denke, das habe ich doch gestern schon gehört. Aber wie war das nochmal? Genau. Was? Ich glaube, ich hatte vorher ein bisschen zu romantische Vorstellungen von einem ersten Arbeitstag. Wie meinst du das? Naja, ich dachte, neue Stelle, motivierte Leute, netter Empfang, langsamer Einstieg. In Wirklichkeit war es eher viele Informationen, neue Gesichter, Unsicherheit und ganz viel Konzentration. Ja, das klingt realistischer. Trotzdem glaube ich, dass es gut werden kann. Ich brauche einfach ein bisschen Zeit. Und die solltest du dir auch geben. Niemand erwartet am ersten Tag Perfektion. Hoffentlich nicht. Nein, wirklich nicht. Wichtig ist, dass du offen bist, mitdenkst und fragst, wenn du etwas nicht verstehst. Ja, das versuche ich morgen bewusster zu machen. Sehr gut. Und jetzt? Jetzt esse ich erstmal etwas, trinke einen Tee und versuche, meinen Kopf wieder etwas leerer zu bekommen. Klingt nach einem guten Plan. Ja. Und morgen wird es hoffentlich schon ein kleines bisschen normaler. Bestimmt. Der erste Tag ist fast immer der seltsamste. Dann bin ich froh, dass ich den jetzt hinter mir habe.